am Lagerfeuer sitzen, die Flammen leise knistern hören und die Wärme auf der Haut spüren. Au! Feuer ist schon was Schönes. Es ist wunderschön. Am Himmel kann man die Sterne zählen. 1, 2, 3. Oh, schaut mal, der kleine Bär. 4, 5, 6. Oh, und da ist der große Bär gleich in der Nähe. Oh, seht mal, da ist eine Sternschnuppe. Habt ihr euch was gewünscht? Ich wünsche mir ein Auto. Ich wünsche mir, dass ich meine Oma noch mal sehe. Das klingt jetzt vielleicht ein bisschen kitschig, aber Freiheit wäre was. Ich glaube, ich wünsche mir Freiheit. 7, 8, 9. Hey, wusstet ihr eigentlich, wenn man hier von der hinteren Achse vom großen Bär 5-mal die geht, dann kommt man hier zum Polarstern. Stark. 1257, 1258, 1259. Oh, schaut mal, das Himmelsweh, Cassiopeia. Und der Mond lässt die Nacht ein bisschen wärmer erscheinen. Wir sitzen ums Feuer herum. Hanna, schmeißt du mal aufs Feuer. Wir trinken warmen Tee. Und singen zu Gitarrenliedern. Einfach sein und den Moment genießen. Auf solche Momente möchte ich nie verzichten.